Für unsere Träume zu wenig Zeit, du weißt... Träume nennt sich das fünfte Album des Klassik-Pop-Quintetts Adoro, das die fünf gutaussehenden Opernsänger jetzt in Wien vorgestellt haben und das ab Freitag erhältlich ist. Die Sänger bleiben ihrer Linie treu und bieten den Fans wieder opulente Interpretationen aktueller Popsongs, wie etwa von Phil Collins, Edith Piaf oder Nena. Aber auch intimere Töne haben diesmal Platz auf der Scheibe.